Durchlauchtigste Fürstinnen, Mesdames et Messieurs, begrüßen Sie mit mir den Mann, den man bald in einem Atemzug mit Johann Wolfgang Goethe und Friedrich Schiller nennen wird, Friedrich Hölderlin. Hört sich die Warnenden jetzt? Singt. Oh, singet mir nur, Unglück weissagend, ihr furchtbaren Schicksalsgötter, das Lied mir immer und immer ums Ohr. Euer bin ich zuletzt. Ich weiß es. Doch möcht zuvor ich mir gehören und mir Leben erbeuten und Ruhm. Hälfte des Lebens mit gelben Birnen hänget und voll mit wilden Rosen das Land in den See, ihr holden Schwäne, und trunken von Küssen tunkt ihr das Haupt ins heilig nüchterne Wasser. Weh mir, wo nehme ich, wenn es Winter ist, die Blumen, und wo den Sonnenschein und Schatten der Erde? Die Mauern stehen sprachlos und kalt. Im Winde klirren die Fahnen. Es klirren die Fahnen und brummen die Schädel. Etwas Heiteres, Herr Hölderlin. Bescheiden und heiter. Oh ja, bitte. Ja. Bitte. So kam ich unter die Deutschen. Barbaren von Alters her. Durch Fleiß und Wissenschaft und selbst durch Religion barbarisch geworden. Tief unfähig jeden göttlichen Gefühls. Beleidigend für jede gut geartete Seele. Dumpf und harmonielos. Wie die Scherben eines weggeworfenen Gefäßes. Handwerker siehst du, aber keine Menschen. Denker siehst du, aber keine Menschen. Priester siehst du, aber keine Menschen. Mann. Ich kann es nicht fassen, es ist ungeheuerlich. Im Hunger nennt ihr Liebe. Und wo ihr nichts mehr seht, wohnen eure Götter. Dauergange, da ich Klotschbettel und Beigert verrechte. Fresse, Saufers, Körper, Seilerkinder zum Schnorren. Ich verstehe Ihre Empörung, ich bin selber. Aber ich denke, meine Frau und ich können... Ich brauche eine, ich brauche eine. Ja, das finde ich auch. Bagagesträgerte, Beigert verrechte. Bagagesträgerte, du Schnorren. Da schau. Hey, Hölder. Lass die Verzerrtelei! Lass mich doch in Ruhe. Es geht auch ohne diese ständige Anklage. Es gibt keinen Anspruch auf Erfolg, Hölder. Aber auf Respekt! Ja, dafür warst du ja gerade eben ein grandioses Beispiel. Die Zukunft, die du ständig anheulst, hat nichts Konkretes, nichts Alltägliches mehr. Sie ist so unerreichbar wie dein verlorenes Paradies. Ihr habt euch ja schon hübsch arrangiert mit der Welt. Spürt ihr denn nicht den Riss? Bei mir wird er von Tag zu Tag größer. Der tut weh! Dann klebt ein Pflaster drauf! Herrgott, Fritz! Fang endlich an, erwachsen zu werden und deinen Verstand zu gebrauchen, wenn du etwas verändern willst. George, ich kann die Welt nicht von außen betrachten wie du. Und es tröstet mich auch nicht, dass irgendwann dein Klugheitsjahrhundert anbricht. Ich leide an dem jetzigen. Und es ist unheilbar.
Lass ihn! Lass ihn! Er ist vernarrt ins Unglück. Soll er daran umkommen?